Ganz so eine Scheiße, die hier abgeht. Okay, der bleibt da. Mal sehen, was hier noch so ist. Ein Brief. Hinweise vom Gasthof. Per Ankündigung in der letzten Bürgerversammlung schließe ich hiermit die King's Arms Taverne und gebe den Stadträten den Schlüssel. Bis der Fluch gebannt und meine Rückkehr erfolgt ist, wird weder Bier verkauft noch getrunken. Die Lager und Schlafzimmer sind verschlossen. Gott segne euch. Charity Crockett. Er hätte doch die Räume auflassen können zum Pennen für die Leute, die hier Unterschlupf suchen. Dann mache ich mal hier oben eine kleine Tour. Dann mache ich mal hier oben keine kleine Tour, weil hier alles abgestoßen ist. Aber er hat eine Schatulle stehen lassen mit 20 Moneten, also hätte er mal über die Schatulle abgeschlossen und nicht die Räume. Der Kompass zeigt die Richtung und entfernt uns zu einem Ziel an. Those accursed sea storms. If only we'd been here earlier. I know. But as Charles would say, another day, another soul to save. These people have no idea what they're up against. Diese Leute sind Idioten. So, you're done listening to Fairfax's prattling. That man turns a pretty phrase, and does so to the exclusion of all else. Any thoughts on the origins of the curse? None useful. I'm a military man. I'm no dark artist. I'll take that as a gentle jab. You don't believe in my work. I can tell you're a woman of talent and capability. I respect that. The rest of it, that's your remit, not mine. Me? I'm the old guard. You and your Scots greenhorn, you're the hope. You'd best prevail. Tell me, Captain, what does your rank signify? Militia? I maintain the train band. I also anticipate threat. Natives, brigands, the French and other monsters. The curse, though, that's a whole different kettle of shite. Not even poor Davenport saw that one coming. Oh, Scheiße. We'll be back. I'll be here, unless I'm not. Ich bin hier. We should go to Esther. I think the governor said that house stood above the docks. Dann wollen wir mal zu ihr hingehen. Lassen nur die drei im Zimmer, ne? Sie ist da, Ach nee, die eine mit der... Nee, ist das die Frau von Davenport, ne? Wo ist denn die mit der Knarre? Bist du die mit der Knarre gewesen? Ja, du bist gewesen. Thick-skinned, right? We're sorry to disturb you. It'll take more than you to disturb me. What do you want? I take it you intend to leave town. Bloody right I do. New Eden is dying and anyone who stays is dead or deranged. Gehst du alleine? Gibt es denn gar keine Hoffnung mehr? Gehst du allein? Will you go alone? I'll take my sister and anyone else who wishes. You may come too if you wish. You look like you can handle yourself. There's no hope for New Eden then? Not till the weather changes, and it don't look like changing. Okay. Welche Aufgabe hast du hier? What's your role here, if you don't mind me asking? Lately, I do what needs doing when no one else will, weakened as they are by comfort and the curse. In normal times, I hunt. Now, though, it's cold enough to freeze the nankies off an horse, and the game rots as quick as you can get it home. You can't eat a ghost, can't skin it, can't sell it, so what'll be the use? So, the curse. What do you think is going on? I think nothing much about it. I think folk sickened and the crops failed. I think folk went mad, and I know we found the Reverend dead.
What of the governor? Anything I should know? That useless clackwagger. With Davenport dead, godly folk look to be led. Fairfax Haskell couldn't be happier. I pity he'll get 'em all killed. Über Captain Pennington. What of the captain? Now there's a man of worth. Without Saul Pennington, there'd be no town left at all. These last months have been hard on him. I hope his mettle holds. If I had my way, he'd be coming with us. I don't give a rat's knacks for loyalty, but the captain does. Well then, thank you for your help. Aye. Ei. Okay, die sagen alle, dass der Tiger so ein Schwätzer ist und er zwar gut reden kann, aber sonst nur Müll. Alter, guck mal. Oben das Cape, nur so ein bisschen nass, aber unten trocken und so. Boah. Mag die Details hier in den Game jetzt schon. Hier im Haus? Das Haus? Ja. Antea, Red. Come in. I've barely slept for fear you would not come. I'm at a loss. Would God even allow me to drag you into these dark times? Esther, you're not alone now. We're here. I'm so sorry we didn't get here on time. Truly. I know. Charles kept saying it. Have faith. They will come. If only he had kept his faith himself. What happened to him? Poor Charles. Just one more victim of the curse of New Eden. You know how he is. Was. Restless. Impatient. It's not that he gave up on you, his friends, but that he could wait no more. I believe he tried to lift the curse. I too have questions, but I have no answers. Nor do I now have a husband. Erstmal über den Governor. What can you tell me about the esteemed Governor Haskell? Fairfax Haskell is well read and educated, but at times his back can be too stiff. He shares Charles's interest in the unknown, but his passion seems less than practical. He's an academic. Still, good to know our patron has some understanding of our work. We met the captain too, along with the huntress, Thickskin. Do you know them? I find Thickskin Newsmith's manner a little frightening, but I think she has a good heart. A fine hunter by all accounts. Captain Pennington comes with a reputation for soldiering. He comports himself with a wry dignity, but I suspect that beneath it all, he's just sad. Charles thought so too. There are wounds beneath Saul Pennington's armor, he said, that time and God have not yet healed. How were things, before all this? Before the curse? It was a busy and exciting time. Charles immersed himself in the community here. He had a hand in everything. The people came to rely on him. I'm sure they look to someone else now, but I can't imagine it's the same. Is there anything we should know about? Lord, deliver me, for I cannot endure this. I cannot endure it, and Charles does not deserve it. Anything at all, Esther. Please.
I have felt Charles present about the house. His ghost lingers. He needs help. If he's here, I promise I will know no rest until he has his. You can count on us. We'll start with the house. Charles's papers are gathered in his office. Take what you need. Thank you, Esther. We'll take a look around, if that's all right. Dann sehen wir uns mal May I um. be Oh, need Entschuldigung. any help? You stay put. We'll find the way. Du hast den ersten Hinweis freigeschaltet. Er enthält wichtige Informationen über die Person, mit der er verknüpft ist. Du kannst den Hinweis jederzeit über dein Menü im Spukermittlung aufrufen. Aha. Esther Spukermittlung. Herausfinden, warum Charles Geist verweilt. Trauernde Witwe Esther Davenport war durch den Anblick des Geistes ihres Mannes erschüttert. Red und Antea trafen trotz Überraschung und schlechten Omen entlang des Weges in New Eden Town ein und machten sich auf die Suche nach ihrem Freund Reverend Charles Davenport. Fairfield Haskell, der Governor von New Eden, berichtet den Verbannern von Charles Tod, nachdem sie sich der Gültigkeit des Vertrages über die Aufhebung des Fluches von New Eden vergewissert hatten, besuchten Antea und Red Esther, Charles' trauernde Witwe. Diese erzählte ihnen, dass sie seine Anwesenheit spürte, wie beunruhigend. Esther, I'm sorry to trouble you once more. How may Oh, I help? was heißt Hochformat? Wir wissen was. Da steht Hochformat. Sorry. Okay, ich dachte, ich könnte irgendwas We'll machen. keep looking around, if that's all right. I'll be here if you need me. Sorry, wir wollten nur mal uns kurz hinsetzen. War eine lange Reise. Wir brauchen ein bisschen Rast. Ein bisschen Rast und Ruhe. Bündel von Briefen von Charles. 5. Januar 1685. Meine geliebte Esther. Wie sehr sehne ich mich danach, dich in meinen Armen zu halten. Die Ankündigung unserer Heirat war für mein Herz wie eine Köstlichkeit für meinen Gaumen, eine Süßigkeit, von der ich nicht genug bekommen kann. Endlich werden wir zusammen sein, für immer und ewig, bis zu dem Tag in vielen Jahren, an dem wir alt sind und der Tod uns schließlich scheidet. Nur der Tod kann die Liebe zwischen uns löschen. Und doch weiß ich, dass nicht einmal der Tod die zärtliche Regung meines Herzens zum Erliegen bringen kann. Alles soll für unsere Ehe perfekt sein. Ich werde dir jeden Tag schreiben bis zu dem gesegneten Augenblick, in dem ich dir das endlich jenseits aller Briefe persönlich sagen kann, was ich für dich empfinde. Du bist in meinen Gedanken, dein Geliebter auf ewig, Charles. Where are you staying, my dears? The governor had a room prepared for us in the schoolhouse. The schoolhouse. Wouldn't you rather stay here? You'd be more comfortable. It's very kind, but we've a long day ahead of us. We don't want to bother you. I don't have much. But promise me you'll come for dinner tomorrow. For old time's sake. Of course. Oh, noch mehr? Okay. 21. Februar 1687. Meine liebe Esther. Oh, wie sehr sehne ich mich nach Hause. Auch wenn diese Arbeit in den mystischen schottischen Highlands zweifelsohne aufregend ist. Aber ich vermisse unser holdes Zuhause. Doch weiß ich, dass ich mich nur noch wenige Monate von deinen liebenden Armen trenne. Diese Erfahrung wird mein Wissen bereichern. All das tue ich, um dich vor dunklen Welten zu schützen, die uns umgeben. Deine Liebe und dein Vertrauen treiben mich in diese geheimnisvolle Verstrickung und bringen mich zu Höchstleistungen. All dies tue ich für dich, denn ich begreife meinen Platz auf dieser Erde, wenn ich den Stolz in deinen Augen sehe. Ich weiß, dass ich stärker sein kann. Dass ich alles tun kann, solange du mich mit dir deine funkelnden Augen anblickst. Ich denke an dich, auf ewig dein geliebter Charles.
Neue schottische Melodie, neue schottische Melodie in G-Dur von Henry Purcell. Purcell? Could you find nothing better? These days I lack the heart to play. Can't believe you brought your pianoforte to New England. It cost a fortune. But you cannot part a pianist from their beloved keys. Brief von Eleanor Combs. November 1649. Mein liebster Charles. Wie sehr freue ich mich über deine Worte. Es ist immer schön von dir zu hören und zu wissen, dass es dir und deiner geliebten Esther gut geht. Ich habe mich mit unseren Brüdern in London in Verbindung gesetzt, aber leider konnten wir unseren Archiven nichts finden, was deiner Beschreibung der Ereignisse aus New Eden entspricht. Wie dem auch sei, Seuchen und ewig während der Winter sind vielleicht so allgegenwärtig, als dass wir die genaue Ursache herausfinden könnten. Eine bessere Antwort habe ich leider nicht. Ob es sich um Zauberei, das Vorhandensein eines Sekrets oder etwas ganz anderes handelt, können wir nicht sagen. Ich kann dich nur ermuntern, deine Forschungen fortzusetzen und all deine Beobachtungen zu notieren. Unsere Bruderschaft der St. Paul's Dole ist in der neuen Welt so wenig präsent, dass jede neue Information sehr wertvoll sein kann. Pass bitte gut auf dich auf, mein Freund. Ein herzlicher Gruß, Eleanor Combs. I didn't know Eleanor and Charles were still in touch. The St. Paul Brotherhood is a tie that binds. Charles was so eager to continue his research here in New Eden. If only we had known what would befall us. Have you received other visitors? Most dare not leave their homes. Although Mr. Bachelor came to see me. That was nice of him. Ganz schön viele Briefe hier, ne? Esther, etwas Essen und Bier für dich. Mein Beileid, deine Nachbarn tragen dich in ihren Herzen. Oh, nett. Gedrucktes Buch. Eine Studie von H. Persich Ciccone in G-Moll für Streicher von E. Davenport. Musikessay, Traurigkeit im Intervall oder eine Studie über die äolische Tonleiter von Heinrich Petri. Oder Petri? Aha. 12. August 1694. Meine süße Esther. Ich war am Ende, doch du hast mich gestützt. Du bist ein Engel des Himmels, der mir bei meinen dunklen Missionen hilft. Du bist das Licht, das mich durch die Dunkelheit des Unsichtbaren führt. Daher tut es mir leid, dich in dieses gequälte Land gebracht zu haben. Hier in New Eden ist nichts so, wie es sollte, und das weißt du auch. Und mein Herz ist schwer, weil ich um dein Leben fürchte, wenn du bei mir bist. Hätten wir in diesem Land doch ein ruhiges Plätzchen für unsere Familie gefunden. Aber ich fürchte ein Fluch, und wir sollten besser gehen. Oder vielleicht nur du, während ich nur unser Zuhause verteidige. Denk darüber nach, denn der Gedanke ist unerträglich, dass die Dunkelheit dich mir wegnimmt. Auf ewig dein geliebter Charles. Ups. How pleasant to see these old familiar things from your house in London. That porcelain saw many a dinner-turned-lecture with Charles. I miss him so. So do we, Esther. Are you hungry, dear? You must be starving after such a long trip. I thought we said we'd have dinner tomorrow. It's no trouble. Save your provisions, Esther. I'm all right, really. Rory McGrath isn't hungry. Truly, doomsday is upon us. Tja, Red, die kennt dich zu gut. Charles is still here and Esther is completely distraught. She lost him, and now he's back, a ghastly figure. It must be unbearable. Charles, komm raus, wo immer du bist. Eine silberne Brosche, die Charles Davenport trug, mit der Gravur eines typischen dreigliedrigen Schwerts. Charles always wore this brooch. His things are untouched. Nothing's moved. Got enough books, Charles?
See, the piano's not the only thing you paid a pretty penny to ship. Ja. Woher kommen die Albträume? Ich erinnere mich an die Lehre meines Meisters. Gott sei ihrer Seele gnädig. Der kluge und fromme Mann wird zu den Wurzeln seiner Kunst, zu den Worten, ihrer Bedeutung und der Kraft, die von ihm verborgen ist, zurückkehren, wenn das gewöhnliche Wissen angesichts der Bedrohung durch das Unbekannte nicht ausreicht, um eine Situation zu verstehen. Albtraum hat nichts mit einem nächtlichen weiblichen Pferd zu tun. Mare stammt hier angelehnt an das französische Kauremar oder das deutsche Nachtmar aus dem Mittelalterländischen des 12. Jahrhunderts ab und bedeutet Geist oder Dämon. Ein Nachtmar ist kein kleines Ungeheuer, das sich im Schlafzimmer schleicht, um die Träumenden zu ersticken, sondern einer der seltensten und mächtigsten Geister, dessen einziges Ziel es ist, einen heimtückischen und unversöhnlichen Zorn auf jede lebende Seele zu übertragen, die er erreichen kann. Es ist laut meiner Forschungen noch keinen Okkultisten gelungen, einen Nachtmar oder Albtraum zu vertreiben. Aber warum? Könnte ein Albtraum mehr sein als ein Geist? Ich fürchte ja. Ich erinnere mich an ein beunruhigendes Gedicht, das ich als junger Mann in London gelesen habe. Es handelt von den furchterregenden Fähigkeiten eines solches Wesens, das angeblich in die Träume seiner Opfer eindringen, ihre Gedanken und ihre Wahrnehmung beeinflussen und sie dazu bringen kann, ihre schlimmsten Ängste zu ertragen. Es ist sogar in der Lage, Entfernungen zu kürzen oder die Zeit zu verändern. So wird ein quälender und personalisierter Albtraum geschaffen, dem seine Opfer nicht entkommen können. Was für ein angsteinflößendes Konzept. Ich bete mit dem Herzen und ganzer Seele zu Gott, dass uns dies nicht ereilen wird. Wie könnten wir dann der Verzweiflung, den Tod und den Untergang entkommen? Ich brauche mehr Informationen, aber wo finde ich sie? Nett. Kinderpsalmen. Siehe, Kinder sind eine Gabe des Herrn und Leibesfrucht ist ein Geschenk. Eine Karte. Oder auch nicht. Notiz. 3 Tropfen Lavendelöl, Lavendelöl im Kamillentee vor dem Schlafengehen. Wintergrün 3-mal täglich zwischen den Handflächen und hinter den Ohren reiben. Bei anhaltender Unruhe Zitronenmelisse nehmen. Evelyn. Hört sich an wie Schlafprobleme. Remember how they used to argue about books we hadn't read? Like we weren't there? Oh, you actually listened? I'd always let my mind wander. Ich guck das Quest-Gegenteil gleich davon was aus. his beacon in the darkness. In people as much as in God. He's a good man. Wertvoller König aus einem Schachspiel, geschützt durch eine Glaskuppel. That's from the set he taught me with. I'd know it anywhere. Did he keep it to remind him of his favourite? Or to remind him that he had yet to beat me. Remember when he started to wear these, to look wiser and older? No, he was hiding his hair loss. Kann ich ihn nicht aufsetzen? Ne. Theologisches Buch aus Charles' persönlicher Sammlung. Portalitium Fidei von Alfonso de Spina. Ja, was haben wir hier? Theologisches Buch. Formicarius von Johannes Nieder. Oder Formatius. Noch ein Brief. Auf dieser Seite des großen Teiches gibt es niemanden, der weiß, dass ich als Pastor nach New Eden kam, um im Auftrag der Bruderschaft von St. Paulus Stola die neue Welt zu erforschen. Und auf der anderen Seite wissen auch nur wenige davon, auf welche eigenartige Dinge ich hier schon gestoßen bin. Unzählige alte Geister treiben hier ihr Unwesen, doch sie sprechen nicht. Auch werde ich das Wort nie laut aussprechen, aber ich vermute, dass es auch Hexen hier gibt. Sollte ich je auf einen treffen, würde ich nur zu gerne mehr über sie erfahren. Gucke ich sofort nach. Tod für die Toten von Balthasar Hans Freenhofer. Ah, klar. Keine Ahnung. I can still picture him crafting your very first Bane ring. You sound much more fond of the moment now than you were back then. Bit green for an actual haunting, you said. You were. Still,
You did all right. Ja, was ist hier das? Gekritzelte Bibelverse. Hiob, der 7., keine Ahnung, wie man das beschreibt, 13 bis 15 oder 13 von 15. Wenn ich dachte, mein Bett soll mich trösten, mein Lager soll mir mein Jammern erleichtern. So erschreckst du mich mit Träumen und machtest mir Grauen durch Gesichte, dass meine Seele sich wünschte, erwürgt zu sein und mein Leib wünscht den Tod. Sie kommt in meinen Träumen zu mir. Charles's notes mention Job, chapter 7, verses 13 to 15. I'll look for that reference. Red, you dropped something. Was ist all diesen Träumen gemein? Sind sie die Verheißung eines jüngsten Gerichts oder ein kommender Albtraum? Visionen, Vorahnung, steckt jemand dahinter? Wer ist das wahre Ziel und was hat diese Wut ausgelöst? Ich muss wissen, wie sie in unsere Köpfe gelangen. Der Schlaf schenkt keine Ruhe mehr und das darf nicht von Dauer sein. These notes are erratic ramblings. Charles was worried about the curse plaguing the settlers' dreams. How malicious is this curse, tormenting people in their beds? Tipp erhalten. Charles sorgte sich, welchen Einfluss der bedrohliche Geist auf die Träume der Siedler hatte. Aha. Meine liebste Schwester. Charles ist tot. Ich weiß nicht, wo rechts oder links ist oder welchen Tag wir heute haben. Oder wie lange es her ist, dass mein Charles mich nun verlassen hat. Meine Welt ist aus den Fugen geraten. Nichts ist so geschehen, wie es sollte. Ich konnte nicht zur Beerdigung, welche Schande. Ich ließ meinen lieben Mann im Stich. Ich hatte nicht die Kraft, das Haus zu verlassen und dorthin zu gehen, wo Charles starb. Herr, sei uns gnädig und führe unsere Freunde zu uns, bevor es spät ist. Ohne den Schutz meines geliebten Mannes wird New Eden nicht mehr lange bestehen. Mir fehlen die Worte, aber ich dachte, dass du, die du ihn so sehr geliebt hast, von seinem Ableben erfahren solltest. In Liebe, Esther. Esther couldn't attend Charles's burial. Poor woman. That's terrible for her. Esther never got to say farewell to Charles. I could have made him manifest. Now that we know why he might be back, we should go investigate the cemetery where he was found. Mr. Davenport hat sich nicht richtig von ihrem Mann verabschiedet und leidet nun darunter. So. Ich dachte, ich könnte irgendwas anklicken oder so. Ups. Gucken, ob dir was dazu zu sagen hat. I'm sorry to trouble you once more. How may I help? Has the curse brought with it nightmares? Yes. I've had nightmares. I suspect we all have. Charles warned that something was stalking our dreams, that it had a use for us, that we needed to fight it with all God's might. But now Charles is gone, and my nightmares have changed. In my sleep, I see my husband falling, screaming into the abyss. All hear him. None respond. He plummets on into the bottomless pit. Poor Charles. Wie erträgst du das alles? With all that's happened, how are you bearing up? This all feels so unreal. Just one more nightmare from which I cannot wake. It seems so now, but that will change. I promise. Was there something I should have done differently? Did I fail him? Did I fail Charles? None of this is your fault. I do not want to believe he is gone. He cannot be gone. I do not permit him to be gone. You're in pain, and that might have brought him back. Maybe he lingers because you suffer. We'll do what we can to ease your pain.
and we'll do what we can for Charles. We must make our way to the cemetery. Please be careful, dear Antea. Na, dann würde ich mal sagen, auf zum Friedhof. This is Charles's. Esther, you know we can help you sort through things around the house. I don't know that I'm ready for that. But I'll keep it in mind. Kann ich den nicht anziehen? So, in Ehren an Charles. What will you do for my Charles? If he's present, we'll find him. Then we'll ask him what he wants us to do. Must I see him too? First, let's find out what happened. After that, we'll see. Best get started. Time may be against us. You be all right? I doubt it, but I'll do my work all the same. We came here to help Charles, and help Charles we shall. Ask around. See what people will tell you. I'll go to the cemetery and do the same. Be careful. Aye. You too.